Oh, jetzt nicht runtergehen. Jetzt habe ich so gerade gemeint, das kleine Holzbrückli mit der Startgarage kracht zusammen. Oh, der ist nicht so gut. Sind ihr zwei eigentlich? Zwei gerade? Sind ihr? Wir sind ready to load. Ach so, ah, dann müsste ich nur noch den einen Dings noch. Also ich habe der C225 oder wie heisst der schon. Welcher ist das? Ja, der, den du jetzt auch gerade hast vorhin. Aha, der 469er ist jetzt noch dem Fall. Ja, aber eigentlich müsste jetzt Berg quasi noch. Der letzte noch. Ja gut, ist zwar. Ach, was ist es egal. So, jetzt haben wir mal im Strassenpanzer auf der Asphaltstraße. Das Geile finde ich immer, dass er auf der linken Seite noch so einen Benzinkanister hat. Ich glaube, der hat lange genau für etwa eine Minute oder so. So eine Jerrycan. Ja, ich gehe jetzt auch noch schnell zu dieser Garage. Microphone Gute muted. Nacht. Microphone Jo, activated. 19 Liter. Wieso habe ich jetzt 19 Liter? Schnell eine Kehrung setzen. Zack. Zack. So, jetzt durchs Zeug aussen rum. hindern. Der ist einfach viel zu gross, das Ding. So geil. Ja. Ich liebe den. Du kannst echt, einfach die kleinen Bäume kannst du, glaub ich, sogar kaputt fahren. Ja, passiert gar Ist nicht. einfach ein bisschen schade, aber. Ah, das ist der Chip. Der kleine Chip. Oh, über die Brücke. Überlebt man das? Ja. Vor allem über die zwei. Hey, hast du das Gefühl, die kracht zusammen im Fall? Scheiße, die haben Abgase. Ein anders. Ist nicht CO2-neutral, hey. Hey, 19 Liter in der Minute, weißt du? Hey, Scheiße. Du kannst einfach, weiß auch nicht, einen Benzintank einfach anzünden. Oh, ich habe ihn ziemlich in ein Loch abgesetzt. Nein, mit dem kommt man da schon raus. Ja. So, ich komme noch schnell zum Objective hinterher zu euch. Also ich hätte jetzt schon auch noch gesehen, wenn wir es abladen. Hey. Oh, jetzt Beton und Asphaltstraße. Geben wir mal ein bisschen Gas. Ja, sag nicht. Ja, schön noch Gas gegeben. Weißt du, du machst noch Spuren in Beton und Ja. Sag nicht. So, und jetzt voll rammen. Bam! Hey, die Bremse, Mann. Du musst mal Vollgas runterbremsen. Einmal. Zack. Ich glaube, du würdest sie ja schön aus der Frontscheibe rausrühren. Hey. Nein, Rocco, nein! Was? Was? Meine ich das jetzt nur? Steht dein Auto noch? Was ist passiert? Nichts! Ich stehe hinter dir. Hab dich jetzt überstellt. Ich bin ja noch nicht im Ding. Ja, eben. Ich stehe etwa 10 Meter hinter dir. Nein, etwa 5 Meter, aber nein. Ich hab Wahrscheinlich gar nichts gemacht. Wahrscheinlich war das der Windstoß gewesen von mir. Nein. Ja, der Karre ist einfach zu. Ich Ja. stehe gerade. Oder hast du. Handbremse Nein, ab, wahrscheinlich hat deine Angst gehabt. Oh mein Gott, ey. Ja, der eh. Shit. Weißt du, ich mach Wir sind sogar vor dem alles Ziel. ohne Allrad. Ich weiss, ja. Aber Allrad habe ich etwa zweimal eingeschaltet. Ja. Fuck life, ey. Die Tour mache ich jetzt nicht mal. Ja. Ich glaube auch mal anders. Am Löffel ist tot sein. Ja, ich bin jetzt da. Lang weg der Bahn. Ey, Ich check's im Fall nicht. Wahrscheinlich hat's irgendwie geglitscht und ich bin bei dir schon weiter vorne gewesen Ah ja, oder ich so. komme auch noch schnell. Ich habe jetzt eh alles freigeschaltet. Ja. Dann. Wer macht's jetzt? Ja, ich bin da. Ja, Nicht ich mach's. Medium Lock. Lockhart. Nein, nicht Lockhart. Carriage ist es, genau. Ah nein, warte, Das stopp sollte schnell, stopp das schnell. Berg soll sie machen, was? Ja, das Berg soll sie machen. Ich kann Werkstatt gehen, holen und wieder bringen. Was holen, wieder bringen? Ja, jetzt Werkstatt. Geht schneller hin. Ah, ja. Ich komme, wir gehen alle drei nochmal. Wenn Also schon. kann man alle Werkstatt. Ich bin schon da. Ich bin da. Das Ist die näher? Dings. Das Berg ist wieder am Lager. Ah, der Was bin ich bei der Fahr? Ah, ich bin bei der Fahrstuhl. Nein, was? Wir sind mit Oh, da, da. weißt du. Ja. Hallo. Hey, warte, Irgendwie, irgendein Glitch. Rocco, hast du Most im Dings? Im Dings? 200. Hat es sich zurückgesetzt? Ich bin angefahren bis auf etwa 6, 7 Meter und dann hat's der Rock, er hat wahrscheinlich der Rock Angst gehabt von meinem Truck und ist auf die Schnorre gefallen. Ich weiss nicht, wie das gegangen ist. Er ist einfach umgekehrt. Einfach ohne irgendwie, keine Ahnung. Einfach umgekippt, an der Stelle umgekippt. Ja. Hure komisch. Weiss Also auch du nicht. lieferst schnell. Das Ja, du musst schnell abliefern und dann machen wir alle Bevor bei dir Touren auch noch etwas nochmal. passiert. Nicht, dass noch jemand in mich hineinschießt. Aber wenn mich jemand könnte danken, wäre ich noch relativ froh. Warte mal. Ah, kann ich. Ich gehe jetzt einfach erst in Richtung Holz. Ja, kann ich auch. Und Wo ist der Rega? unzerstörbar ist der auch, Ich bin jetzt gerade schnell am Überlegen. Ja, gut. Berg ist geliefert. Aha. Was Clips auf! Ja, aber das ist jetzt eher der Nachteil. 10 Minuten mit dem Fahren. Okay, es spinnt. Er muss auch noch eine spielen. Es steht immer noch 4-8. Ja, shit. Warte, warte, warte. Was mache ich da eigentlich nicht mit Ich dem? habe es erst gerade abgeliefert, das sollte jetzt da schon. Ah nein, es spinnt. Ja, bei ihm sollte es zwar, aber er ist ja der Hochst. Ah, trotzdem. Zeigt nicht an. Shit. Ja, immer noch 4-8. Komm, Garage zurück. Aber jemand wäre wirklich noch gut, wenn er könnte mit dem Tanklaster mitkommen. Ja, also da komme ich mit dran. Hey, was soll der Scheiß? Kannst du das irgendwie gar nicht fertig machen? Mal, mal, wir haben es auch schon geschafft, gehabt, aber ja, keine Ahnung. Darf niemand noch auf Gas loswerden, oder? Ja, wahrscheinlich ist es das, ja. Ich kipp einfach um. Einfach so. Ich bin hinten angefahren, und als ich stehen geblieben, wirklich stehen geblieben bin, hat es der Rocco ganz langsam überkippt. Wahrscheinlich hat er wirklich einfach Angst gehabt. Ich bin nicht einmal im Game gewesen, ey. Hure Ja, Scheiß. eben. Das ist das grösste Scheissdreck. Also weißt du, ich gehe das Fuel aber zuerst gerade hier holen. Vielleicht hast du bei mir desync und bist bei mir. Eben, das meine ich. Das meine ich. Kannst du mit dem eigentlich mitnehmen? Ich habe nur noch 180 von 500. Ich weiss es, ich sehe 0 von 200, von 0 von irgendetwas, ich weiss nicht, wie viel das ist. Das ist in Betrieb, gell? Mhm. Ja, wenn jetzt morgen an die Skala sind. Keine Ahnung. Dann Eh schon. Scheiße. Nein. Wo Der geht Alkohol. Ja, Und? Argument. Das ist ein gutes Argument. Kann ich eins pöken? Sind nicht beide unter 18? Nein, Scheisse. jetzt sind 18. Beide über 18. Hä, jetzt sind 18 oder? Das Jahr, also letztes Jahr. Im März. Im Juni. Haben wir 95? 16. 96. 96? Letztes Jahr war 14, gewesen, weißt Krass. Ja. Du? Also, und dort wäre ab 18, also müssen wir gehen. Ich Ja. weiss auch noch, wo ich 18 bin. Oh, ich gehe nur noch 18 an der Party. Ich bin jetzt 18. Voll erwachsen Immer und alles. so. Ich bin schon vorher früh 18 an Ja, der logisch. Party gewesen, aber dann ist es halt offiziell dort. Ja, logisch. Ist das Ja, gleiche auch scheisse. mit dem Alkohol. Jetzt musst Jetzt darfst du niemand endlich versuchen- trinken. Ja, jetzt musst du niemand versuchen, wo du Aber ich gut suche Alkohol- gleich nur Bier, weißt du? Ja, das ist ja so. Ja, nein. Ein bisschen Absau und Gin. Was kannst du? Hä? Minus Jackie. 300. Ah, du kannst weniger Benzin rein tun. Wenn du willst. Ja, also ich brauche Damit er etwa- nicht so schwer ist. Ich habe 1200 Liter drin tun. Nein, das ist gut, ja, weil ich brauche etwa jetzt schon Alter, die das ist erste über eine Tonne Gewicht. Ja. Eben, aber du wirst wahrscheinlich auch merken am Gewicht. Das ist wahrscheinlich ähnlich sein, wie wenn ihr mit dem Holz rumfräst. Das ist wie, als würdest du das ganze Auto schnell hinten drauf. Ja. Ja gut. Gut, das ist eigentlich nicht so viel, wenn du denkst. Oh, Ja. Nein, Nicht es für gibt den 80 Lastwagen. Töner und so. Ja. Gut, ich fahre dich auf schöneren Straße. Ja. Nein. Nein! Nicht unbedingt, das ist nicht so Sorge. Zu Berg bist du jetzt noch einmal runtergefahren von der Garage, das wäre ja gar nicht nötig gewesen. Aber ich habe wählen. Ah, easy. Es ist jetzt Er ist kaputt gegangen von meinem Hardcore-Gamer. Auto. Ja, voll. Jetzt ist von meinem Auto kaputt gegangen. Weißt du, also ich würde einfach Ah, abgeholt. nein. Nein, ist nicht kaputt. Also ich bin jetzt Es sogar ist am nur, Holz ich habe nur noch aufladen. 50 Liter. Das ist Ah, das Problem. Ich mache einen Umweg, ich komme nicht bis zum Holz hinter. Das macht gar keinen Sinn. Ja, nein, das ist schon gut. Absolut. Tut's an der Garage auch noch eins? Ja, Danke. Nein, ah, warte mal. Der eigene schon, aber der Zisterne, also der Tanker nicht. Ja. Mal, mal. Also, So oder nur ein Teil davon. Ich glaube, irgendwie bis 200 Liter oder ein Viertel, zwei Drittel oder so irgendetwas, glaube ich. Ah, du bist auch schon hier? Ja. Chorus. Sind die? Ja, ich weiß. Ich bin schnell, glaube ich, den Tanker Schon aufladen. Holz holen? Schon gleich. Also ich und der Simon. Aber weißt du, was du könntest im Volksberg? Du könntest den Utility Truck drauf Ja, tun, voll. falls irgendetwas ist. Da haben wir jetzt den Tanker und die Utility und können uns innen rein. Also können wir die entweder auch an der Straße entlang oder gehen wir diesen Weg? Aber Hinten ich muss rum. noch Weg setzen. Wahrscheinlich. Hinten rum sind wir, Dort, wo oder? wir sind, ja, dort, Ja. wo wir sind. Siehst du den auch noch, den Weg? Das ist echt cool. Ja. Muss ich mal schauen, Ah, wir wo gehen ist den der anderen genau. Warte, fahr nachher einfach an mir nachher. Zeig Ja. mir. Ich muss markieren den Weg. Da, aber Weißt du, ich gehe zuerst noch schnell in die Garage. Nachher, ja. Da drüber. Alle! Alle. Da drüber. Das wäre der Moment gewesen, wo du schnell könntest können aus dem Fenster rauswinken. Nein, vorbeikommst. Alle! Aber nein, wir haben natürlich Kein Fahrer. So, let's go. Ich nehme mal noch einen Baum mit bis zur Ich hab Garage. schon noch 140 Liter. Ja. Ja, ich bin dann gleich da. 170. Ich habe noch 200. Habt ihr an der Garage nicht? Also habt ihr jetzt schon wieder so viel Etwa gebraucht, 20 oder Liter. was? Ja, ich bin nur schon zum Laufen, wenn ich schon 50 Liter brauche. Ah, du bist an meinem Grossen, stimmt. Der ist einfach übelst so ein Biest. Das ist der Dennis. Ja. Er ist ein Biest. Nicht einmal Allrad rein tun. Ja, es hat ja schon vier Räder. Ja, Wenn, aber 22 ist das Maximum, das ich angebracht habe. Ja, ich glaube, ich habe mal 23 gehabt. Aber ja, das ist viel. Aber es ist gerade so eine Jerrycan in einer Minute. Und denkst, man gibt. Ah, ich kann da Allrad rein tun, so. Einfach einfacher. 130 Liter noch. Ja, Ja, in hab einer ich jetzt Hand noch. wollen Bist du eigentlich jetzt am Aufnehmen? Ja, ich bin immer noch so laufen, ja. Kannst du da hinten grad durch hinter den mir Berg? schauen. Ich muss gut überlegen, ob ich so rechts Ja, ich bin runtersteche. hinter dir, Ja, das ist da. Links. Guter Weg. Oder. Ja, da Ja, kannst du das einfach ist, zum Lamber noch. Ich glaube, ich gehe gar nicht mehr zum Lamber, weißt du, ich gehe Aussteigen? Abkürzung nehmen, wenn es irgendwie. Kannst du ein bisschen abkürzen zwar. Also- Du bist ja Ja, auch mit irgendwie. Utility, oder? Ja. Aber jetzt bin ich schon verdammt weit da durch. Ja, nein, der zieht nicht durch. Aber ich bin jetzt gerade am Ausprobieren, ob ich da durchkomme. Oh, eine Offroad-Strecke da durch. Hey. Ah, wobei. Es geht zwar. Nein, das sollte passen. Au. Es ist eigentlich gut, Rock, als wir wieder ein Spin Tires Video haben. Mit der Loris auch sicher Freude Auf jeden Fall. haben. Er Spin Tires. Bin Teil. Haben ihr eigentlich unseren Number One Fan schon? Nein. Simon und Nein. Berg. Das auch nicht. Das ist so eine. Ich weiß nicht, wie alt das er ist. Vielleicht bei 10 oder so. Ja. Stimmt. Wieso? Hey, weißt du, was? Ja, da ist er drin. Ja, wir finden ihn mega cool, das Problem ist, wir verstehen eigentlich nicht so ganz, was er uns will sagen. Da. Er schreibt, kommentiert Hey, er von Tag irgendetwas. 1. Von Tag 1. Ja, er ist wirklich eigentlich Tag 1 dabei. Dann können wir jetzt Er schnell ist Das Geilste, vor, er ja. ist vor uns dabei gewesen. Wenn du so willst, ja. Ich bin der. Ich Ja, ist mache cool. Zelda-Videos. Ja, cool. Ich hatte auch wieder eins, neben dem Let's Play habe ich noch Geiles entdeckt. Wieder hat einer in 1,5 Stunden die ersten drei, also Child Dungeon, die ersten drei Tempel durchgespielt mit verbundenen Augen. Was? Der hat das ein paar Mal vorher schon durchgespielt gehabt, ey. Also vor allem, das Krasse ist, er hat also auch ein paar Glitches ausgenutzt, oder? Er hat zuerst den Waldtempel, dann den Zora-Tempel und dann den ersten Feuer, also den Stein, den Corona-Tempel. Corona. Also Corona. Corona war auch noch. Warte, das muss ich schon machen. Das ist verdammt krass. Und also er ist nicht blind oder so, sondern er hat sich wirklich einfach so antrainiert und gelost eigentlich mit dem Headset, oder, was er macht. Das war geil im Fall. Du musst ja jeden scheiß Und so Weg haben sie wissen und so, ey. Ja. Das sind 1,5 Stunden. Ja, 1,5 Weißt du, ich würde Stunden, es ja. dir mal anbringen mit Schauen. Ja. Also ich habe mir überlegt, ob ich das, was er macht, quasi mit offenen Augen nachher spielen mal soll. Das ist ja nicht so Schlamm. Weil nur schon das ist schon recht schwierig. Ja. Hey, ich habe mal nur So, jetzt muss ich schnell 90 noch Liter. was tun. Ja, wo bin ich jetzt im Verhältnis zu euch? Ah, ihr sind schon recht weit verloren. Okay, warte, jetzt muss ich mal markieren. Weißt du, wieder das Berg? Hallo, das Berg. Ist schon lustig, wenn du unterwegs bist. Was? Was? Nein, das ist der Rock. Bei mir ist hinter ihm. da. Dort. Also bei mir ist das Berg hier, Was? wo ich jetzt bin. Wo? Was? Nein, der ist jenstes weg. Bei mir ist er einfach Oder ist das- hier. What the hell? Das ist echt geil. Ich habe 88 Liter. Aber ja, oh shit, dort hinten könnte es eine Challenge geben im Fall. Nein, ich sehe da, Simon. ich sehe da vorne. Ist das Wasser? Ja, oder was? Daniel. Ja, das bin ich, ja. Ja, das ich wird sehe, ist easy. etwa Mit gleich dem schnell. Karren komme ich da locker durch, ey. Ich halte das Wasser. Ja. Dort wärst du ziemlich überstellt. Ich hoffe, das klappt, Ey, das ey. ist easy. Mit dem scheiß Karren kommst du einfach durch alle Scheiß durch. Das ist gut. Jetzt muss nur noch ich durchkommen. Ja, der Simon kann dich sehen. Ja. Nein. Simon, du musst Das warten. Problem, aber wie gesagt, Ja, ich wie gesagt, Rocca, im besten Fall schaust du, dass Wahrscheinlich eher kommst- Schaden machst, als Ja, das mehr, wär's schon. eher Schaden machen als, Bist du aufgekommen? als seitlich. Also, ich komme. Ja, ich kann. Ja, Kannst du hinten schon kann ich anhängen? Sagst du, ich kann schon anhängen. Ja, warte, weil wenn du mich jetzt siehst, bin ich am Arsch. Nein. Dort habe ich vorher auch müssen gezogen werden, weil dann kommst du auf. Ausser mit dem Karren, weil der Karren ist schon okay. Noch 2, 3 Meter. Können einen Traktor schon. Warte, ich muss schon. Ich sagen nicht. Nein, Nein, ich Panzer komm ist es. nicht weit. Aber ich weiss aber nicht, ob es gemacht 100 Jahre Panzer. Los, oh, das Wasser Jetzt nicht bist du zu mit. weit, jetzt bist du zu weit. Nein, warte da. Kannst du einfach mit durchfahren? Gang. Ja, es ist recht Ja. wenig tief im Fall. Also, let's go. Ich bin aber vorher schon mal durch, darum weiss ich. Ey, ich merke Ja, da musst du gar am nicht, Schluss. Oh, Was musst du da? krass. Am Schluss musst du ein bisschen aufpassen, das Ufer ist ein bisschen ab. Weißt du, kommst jetzt da, wir müssen einfach nachher. Oh ja. Da ist noch ein Baum im Weg, so ein kleiner Kackbaum. Aber der kannst du echt gut bekommen. Oh, ich kann ihn nicht so, weil da ist noch ein Riesenbaum. Geschwind ist es erst. Da kommt ein kleiner Toni geht um, dann ist er dir nicht mehr im Weg. Ja, weiss ich nicht, ob es das übertreibt im Fall. Oh, gehst Jetzt gleich mit dem Baum entlang. Ah, das habe ich auch schon gemacht, das ist recht cool. Das Ey, was? funktioniert Der gut. scheiß Baum. Ja, vielleicht. Ja, es gibt so gewisse, die einfach nicht länger. Muss ich's machen? Das ist nicht nur mühsam. Ich mag schnell nicht umtun, wenn ich mit dem Huren Panzer mag umtun. Also ich habe Liter 60 hast du Liter, noch? ich fahre einfach nur so viel, wenn ich mag. Ah. Ich habe noch 1200 dabei, also das sollte im Moment Ich lang. brauche nur 500, also. Wir sind eh recht gleich bei euch, wir sind zum See. Ja, wir haben einfach auch den gleichen Ja, Weg, wobei wie vorhin schon gemacht, zum durch den Schlamm umfahren. Ja, der ist übel, der ist richtig übel.